Oh, fuck, more keepers! Buzuk ta, bia bih ta. Scheiße. Etba. Richters. Der hilft sogar gegen den Wächter. Also mit der Müll, du. Ja, gut. Hol er mich mit den Eiderwurfer. Ja, so, ja, wie viel sind das? Diese Deppen. Jetzt könnt ich tatsächlich ein bissel was vertragen, gell? An Heilung. Bevor ich wieder im Jenseits bin. Gleich nicht. Also, geht nicht. Der Brunz ist nicht erlaubt. Wächter. So, noch ein bissel Heilung. Ein paar Schuss Munition. Und natürlich noch mehr Wächter. Zu meiner Freude. Scheiße. Bin dauernd blank. Scheiße, so mal. Nein, da hol ich ab, du. gsehn dut. So, is noch Schlag scho, gell? Also. Oida. Was is jetzt? Where do you think you are going? Do sin ja. Ja, gute Frau. Ja, hat mit Munition jetzt. Ich mein, do geht doch bald nix mehr. Den hab ich niedergestreckt. Pass auf. Noch e kleine Spende. Für zwischendurch. Ja, weg da. Impressive that you have not yet perished. Ja, gute Frau, du mei Bestes. Oh Gott, schau des an. Kummt noch was? You can send as many fucking freaks as you want. It's you I'm after. I could command these keepers to slaughter you in an instant. Bullshit. Your life rests in my hands, as it has since you arrived here. But instead, I offer you their lives as a sign of my faith in you. Come to me now. Come and take the place I have prepared for you. All right. This is it. Ja gut, mit denen hätt ich schun aufgenommen, gell? Locker. So, jetzt springen mer wieder mal in ein Portal.